Hallo, ich bin euer Lego-Männchen und ich baue mit euch heute Lego Ninjago auf. Das ist Lego die Nummer 71784. Echt cooles Teil. Ab 6 Jahre. Jace Lightning Jet EVO ist das. Okay, wir schauen mal, wo es aufgeht. Wir haben 3 Tüten und das Handbuch. Erstmal alles zurücklegen. Schaut mal. Hier sind Nummern drauf. 1, 2 und die Nummer 3. Hier ist schon was mit rausgefallen. Eine lange. Okay. Wir schauen uns alles an. Das Handbuch. Die 1 ist natürlich, ich muss mal ab und zu mal in die Kamera schauen, sonst ist es zu weit weg. Ich hole mir eine Schere. Nochmal eine Tüte drin mit kleinen Einzelteilen. So, jetzt geht's los. Wir fangen an zu bauen. Dann kommt das. So. Dann. Zwei kleine schwarze. Wo sind sie denn, die kleinen Steinchen? Dann brauche ich Gelb. Schaut mal. Es wird langsam was. Es wird langsam. Hast du wohl? So kleine, widerspenstige Steinchen. Sieht das schon nach was aus. Jetzt brauchen wir die kleinen Teile auch. So. Die kleinen Teile kommen hier oben drauf. Ja. Zack. Weiter geht's. Rot. Hier drauf.
Stein und der kommt. Also die Sitze müssen hier rein. Weiter geht's. Okay, ein bisschen vertan, aber weiter geht's, weiter geht's. Zack.
Schwerter an der Seite dran.
das. Jetzt geht's weiter wieder mit dem nächsten. Spitze.